so gefallen da kratzer du denkst da kommt er waren ein was ist der Katzen das ist alles nur geklaut das ist alles gar nicht eins ich liebe deine Mutter ja und ein bisschen sterben so kann ich das nicht einspielen weil ich glaube nicht die Sprüche allein stop stop du hessiches Stück Scheiße oh das war knapp ich glaube ich kann mir jetzt die Eisenrüstung komplett nicht craften klasse nein nein hau ab hau ab du dämliches Stück Scheiße man darkness is coming closer wann haben wir eigentlich angefangen nach 10 ja nach 10 na 10 nach Mensch nach ne Viertelstunde für Jens Begriff studiere bist du vielleicht ich bin jetzt nicht sicher ob ich jetzt hier langt muss wahrscheinlich nicht bei meinem Glück und bei deiner Baukunst verarschen Mann das kickt mich in Zeit hin und her du hast uns noch alles abgebaut und so verwinkelt und so oh ey es kommt doch noch ein Undead meiner ich krieg den Arsch ich krieg den Hals ich krieg den Hals komm schon ich muss auch noch hoch das war Gott like shall we shall we shall we shall we le put lebt los fast le brèche se hef fast le brèche se diesel like a bus le mi running like the fucking wine never gonna give you up never gonna let you down sie die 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 diese die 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 rick rollet die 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 ich kann ein paar coolen bahnabber stellen aber ich bastel erst meint mein Leben gehen nie wieder raus den Prozent dieses Prozent erlaubt uns und sonst ein wenig nach links zu versetzen nicht nur im Saarhaus das ist die Macht ich brauche es mal jetzt m Prozent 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 auch so um zu beten die nachher dann m es ist auch nur wieder an und siegeln Mühle das tut es sieben Spine er noch mal ein ihr hier ein Bett ich will schon nicht sein dass das zu gemacht denn nicht mit Toch und Auerungen es ist kapiert oh fuck oh fuck oh fuck oh fuck Rick roll it must be a hidden track und da der Hälfte sich dem Ort jetzt lief ich bin ich sehr geile das Bild in den Japaner nicht Katle in Europa ja davon ist es ja kopiert meinst du Ja. Bitch, please. Nein, ein Kanicke ist im Haus, oh mein Gott, es wird uns alle töten. Bitch, please. Ich baue mal ein wenig das Haus aus. Beziehungsweise den Turm der Macht. Stop talking shit. Würde ich mir die Mühe machen und alle Kraftausdrücke zensieren, wäre es die reizte P-Pro. Nein, es wäre ein Kränenkonzert. Das ist alles nur geklaut. Wie wenn sowas kommt, ey. Like Gangster. Next time, because it's Gangster. Next time we eat the Rusty Hook. Da bist du ja. Oh, ich lebe. Ich lebe. Ja, ich schwebe. Komm rauf, es ist hell ich habe. Machst du es nochmal bitte für mich? Da steht er sich dann nochmal so hin eh. Okay. Ja, natürlich. Ja. Ich schwebe. Ich schwebe. Ich schwebe. Ich schwebe. Ich schwebe. Ich schwebe. Es ist dann hier diese Kackshopper-swords. Oder Schwartz. Das war Kauen in den Dreck Kauen? Du Messi Messi? Ja, Messi Must be a hidden track Never gonna keep you up Never gonna get you down Never gonna Blablabla Desert you Jetzt hast du es versaut Du hattest alles, du hast es verbockt Ich? Ja, ich hatte alles Ich war so dicht dran Doch so fern Oh, Fail Ist zu scheiße, ey Echt Ach ja, ich mach mir jetzt erstmal schön Ich bin ein Grappling-Hugel Ja, warte mal Ich glaube, es geht auch in der normalen Ich will mal kitten Grappling Oh, endlich, mein Gott Ja, wo machen wir denn jetzt eigentlich die ganzen Kisten? Wir müssen mal langsam ein bisschen Ordnung schaffen Ja, ich rede mit dir Ja, ich rede mit dir Bist du scheiße, ey He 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 Affe Wer ist neun Dreiviertel? Wer ist dir? Nicht du Affe Ja He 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 Okay Vielen Dank.